Hey Leute, heute habe ich ein neues Video für euch und zwar geht es heute um einen Videokopf für ein Stativ und zwar von einer No-Name-Marke für 30 Euro auf Amazon. Viel Spaß mit dem Unboxing. Okay, das sind wir jetzt beim Unboxing-Tisch und ja, nur mal zu der Marke. Also die Marke hat sogar einen Namen und zwar Yanteng heißt die. Ich hoffe, das spricht mir jetzt richtig aus. Ist chinesisch, so wie es ausschaut. Aber das ist ganz okay. Also der Videokopf, der nennt sich Yanteng 950, aber Link ist natürlich in der Beschreibung. Ist ein Videokopf, Fluid nennt sich das auch, also sehr gedämpft für Videoaufnahmen eben oder für Slides oder Schwenks und so weiter und so fort. Hier in der Box war eine Quick Release Plate, nennt sich das, also halt so eine Schnellhalterung. Es sind 2 Stück dabei, finde ich echt cool, also eine extra da und eine schon im Stativ-Videokopf drinne. Die Schraube hier unten dreht sich gut, weil das ist oft so bei billigeren Stativen, dass es sich nicht dreht. Und hier, wie man sieht, dreht es sich einfach echt gut. Das Material da drauf, das ist glaube ich eher so eine Art Kork, das ist auch ganz okay. Und hier kommen wir schon dann zu dem Handgriff. Der Handgriff, das ist mit so Moosgummi unten und das stinkt halt. Aber das ist bei China-Produkten meistens immer so, leider. Deswegen weiß ich nicht, ob das so giftig ist oder so, keine Ahnung, ob man es nennen kann. Deswegen tausche ich den vielleicht mal nur aus. Hier sind wir schon an dem Videokopf an sich selber angekommen und hier kann man eben die Quick Release Plate rausmachen und dann wieder reindrücken. Und dann macht so Klick und dann ist es wieder drin. Also echt quick, schnell. Ja, hier teste ich es gerade sogar, also es ist ein 2W-Kopf. Man kann ihn nach vorne und nach hinten neigen und dann eben um 360 Grad drehen. Dafür gibt es eben 2 Schrauben, die kann man dann festmachen. Und hier teste ich halt gerade schon eben, wie das gedämpft ist und es ist relativ schwierig ohne irgendeine Hebelwirkung. Deswegen kommt der Hebel jetzt dran. Überleitung vor der Wind. Der Hebel ist vorne mit so einer Schraube, das dann im Kopf drinne bleibt. Und das steckt man durch. Beim ersten Mal durchstecken ist es nicht so gut gegangen, wie man jetzt gleich sieht. Aber beim zweiten Mal und dritten Mal ging es dann immer besser. Also es rutscht nach einer Zeit halt besser durch. Ich kann jetzt mal so ein bisschen die Zeit überbrücken und zwar der Videokopf an sich, ich habe den ja schon ein bisschen getestet und ein Unboxing aufgenommen, weiteres. Finde ich echt gut. Also ich hatte davor nur den normalen Videokopf von meinem Billigstativ, also nicht billig, das war glaub, 70 Euro, hat das gekostet von Kuhlmann, ist das. Das ist nicht so schön, der Videokopf, der normale Kopf, das ist kein Videokopf. Und der ist sehr hakelig und da ist das schon göttlich, kann man fast sagen. Den Handgriff kann man auch noch im Winkel verstellen, wie man jetzt sieht. 360 Grad kann man es verstellen, na klar. Ja, also der erste Eindruck war echt gut. Ich habe bis jetzt noch keine Makel beobachtet. Und ja, hier unten ist jetzt so eine Gewindeschraube, da kann man dann das normale Stativ reinschrauben, dass man es dann festmachen kann, den Kopf. Bei mir war das ganz gut, weil ich habe auf der einen Seite halt auch so den normalen Kopf und auf der anderen Seite eben so eine Gewindeschraube und das habe ich da jetzt festgemacht damit. Dann hält es auch. Ja, also viel kann man jetzt gar nicht mehr dazu sagen. Ich habe jetzt hier nur einen kleinen Ausschnitt, dass ihr ungefähr seht, wie mal das ist, wenn man den bewegt. Ein bisschen hakelig war es vielleicht, also oben links an meine Handycam, dass ihr seht, wie viel Kraft ich aufwende. Hier benutze ich jetzt zum Beispiel gar keine Kraft, das ist, weil meine Kamera vorne zu schwer ist und dann geht es automatisch runter. Aber hier drücke ich es jetzt dann nach oben und dann schaut das eigentlich ganz schön aus. Also es war jetzt sehr ruckelig, was ich da gemacht habe, dass ich halt mal das Maximal rausgeholt habe und dann kann man eben nur schön langsam sliden und Schwenks machen. Also es geht dann eben alles, also so wie hier jetzt ungefähr, schaut schön smooth aus. Und ja, ich würde sagen, das war's jetzt mit dem Video. Wenn es euch gefallen hat, könnt ihr ein Like da lassen. Wenn nicht, dann Dislike, aber bitte mit Begründung in den Kommentaren, dann kann ich mich verbessern natürlich. Und die Videos werden dann auch natürlich viel, viel besser. Wenn ihr euch den selber kaufen könnt, wie gesagt, Link in der Beschreibung, kostet glaube ich so ungefähr 36 Euro. Echt gut für den Preis, ich empfehle ihn euch auch. Review folgt wahrscheinlich auch noch, aber ja, das war's jetzt mit dem Video. Bis dann Leute, ciao, man sieht sich im nächsten Video.